Ein Urteil von einem Oberlandesgericht, rechtskräftig. Und wenn man es genau liest, steht da, Autojournalismus mit Testwagen und Pressereise ist Werbung. Immer. Herzlich willkommen zur Ausfahrt TV Show. Heute geht es um die Werbekennzeichnungspflicht von Autoinfluencern und Journalisten. Dazu stelle ich euch weitere Fallstricke vor, mit denen die Kollegen und Hersteller und auch ich künftig zu kämpfen haben. Im Spätsommer 2024 habe ich mich von der Teilnahme an Pressefahrveranstaltungen verabschiedet. Ende März 2026 meinen letzten Testwagen zurückgegeben. Aber springen wir mal in meine aktive Zeit zurück. In meinen Reviews habe ich damals irgendwann angefangen, im Vorspann einzublenden, ob ich eine Unterstützung vom Hersteller bekommen habe. Ich fand das nur fair, euch Zuschauern gegenüber, damit ihr dann für euch selbst entscheiden könnt, ob ihr das Video gucken wollt oder eben nicht. (2020) bin ich dann von den Landesmedienanstalten angeschrieben worden, dass man sich gerne mit mir unterhalten wolle, da ich meine Beiträge nicht richtig kennzeichnen würde. Die Landesmedienanstalten überwachen, was die Journalie, also Journalisten, aber auch Influencer so treiben und schreiten ein, auch gerne mal mit drakonischen Strafen, wenn nicht alles rechtens ist. Das ist aus meiner Sicht auch sehr sinnvoll, weil es ja durchaus im Sinne des Verbraucherschutzes ist. Ein wenig problematisch ist aus meiner Sicht, dass die Vorschriften zwar für alle Influencer und Journalisten in Deutschland gleich sind. Bindend ist heute das Bundesgesetz, Digitale Dienstegesetz, das DDG, 2020 war es noch das TMG, also das Telemediengesetz. Die Durchsetzung der Vorschriften im Rahmen des Föderalismus aber Ländersache ist. In NRW, wo ich wohne, sind sie ziemlich auf Zack. In manchen Bundesländern, so zumindest meine Wahrnehmung, ist es ihnen vollkommen egal. Somit gibt es Kollegen, die auf eine Werbekennzeichnung verzichtet haben, während andere wie ich das Ganze durchgezogen haben. So entsteht dann eine Wettbewerbsverzerrung, die dich als YouTuber vor die Wahl stellt, entweder umzuziehen oder deine Kollegen anzuschwärzen oder eben damit zu leben, dass du halt Werbung machst, während andere nur Autos vorstellen. 2020 habe ich angefangen, mit Leasingmarkt als Partner zusammenzuarbeiten. Parallel hatte ich noch ein Placement von YFood. Die Landesmedienanstalten haben mir damals empfohlen, meine Clips als Dauerwerbesendung zu kennzeichnen. Ich habe das damals so hingenommen, du willst ja keinen Ärger haben. Heute frage ich mich dennoch, worauf die Behauptung damals fußte, aber im Zweifel habe ich es im Eifer des Gefechtes auch falsch verstanden. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Ausfahrt TV und hier ist der Schlüssel zu meinem heutigen Testwagen. Wie auch immer, mein Inhalt war nach wie vor der gleiche, aber nun hatte ich eben Dauerwerbesendung dauerhaft im Video stehen. Ich hatte auch nicht zu große Schmerzen damit. Ich habe mir immer wieder gesagt, wer meine Videos schaut, wird sehen, dass ich damit meinen Lebensunterhalt bestreite, aber eben die Autos weitestgehend neutral präsentiere. Das Stigma bleibt allerdings. Die Kommentare aller „Du machst ja eh nur Werbung" nerven halt. Deutlich überrascht war ich dann auch, als ich Anfang 2025 vom Kollegen CarRanger an den Pranger gestellt wurde, der mir quasi in seinem Video unterstellt hat, ich wäre käuflich. Und auch da, jetzt ohne mit dem Finger auf andere Kanäle zu zeigen, ich weiß ja, wie diese Neuwagenkanäle funktionieren und das ist ein anstrengender, harter Job. Nur wenn halt manche zum Beispiel reinschreiben, ich gehe nur auf Events, für die ich bezahlt werde. Aus meiner Sicht hast du immer eine Verpflichtung gegenüber dem, der dich bezahlt. Das heißt, in dem Moment, ihr jetzt hier bezahlt mich. Ich kriege Werbeeinnahmen durch euch. Das heißt, ich habe eine Verpflichtung euch gegenüber. Das heißt, mein persönliches Ziel ist, bei jedem Auto, was wir zeigen, dass wenn du es dir selber anschaust, du eine ähnliche Emotion dazu bekommst und du merkst, da wurde mir kein Quatsch erzählt. Das heißt, wenn Dinge schlecht sind, sagen wir, dass sie schlecht sind. Wenn etwas schlecht verarbeitet ist, dann sage ich, dass es schlecht verarbeitet ist. Im Zweifelsfall mache ich mich sogar noch lustig darüber. Aber ich habe die Verpflichtung dir gegenüber. Wenn mir der Hersteller Geld gegeben hat, ob bewusst oder unbewusst, dann habe ich ja auch eine Verpflichtung gegenüber. Und ich sollte vielleicht nicht die Hand beißen, die mich füttert, im wahrsten Sinne des Wortes. Nur mal so als Punkt. Mich als einzigen zu nennen als Beispiel, dass er viel integrer ist als die, die sich bezahlen lassen, sportlich. Frage mich heute, ob er wirklich dachte, ich wäre der einzige oder das einzige Medium, das einen Produktionskostenzuschuss bekommt. Auch ansatzweise lustig, weil ich mich ja im Januar 2025 längst aus dem Zirkus verabschiedet hatte.
Mittlerweile kennzeichnet eben genau der Kollege seine Videos selbst als Werbevideo. Das hier ist der Elektro-Golf, den man uns nicht verkauft, den wir nur aus China bekommen. Das könnte damit zu tun haben, dass es Anfang 2026 ein Urteil gab, das, frei von mir interpretiert, quasi allen Auto-YouTubern und nicht nur denen das Recht auf redaktionelle Berichterstattung abspricht. Das Oberlandesgericht Karlsruhe hat festgehalten, dass, ich zitiere, eine kennzeichnungspflichtige kommerzielle Kommunikation zugunsten eines anderen Unternehmens im Sinne des digitalen Dienstegesetzes, also des DDGs, anzunehmen ist, wenn ein Influencer als Gegenleistung für seine Beiträge im Rahmen von Presseterminen von diesem Unternehmen kostenfrei Fahrzeuge zur Verfügung gestellt und seine Reisekosten, in Klammern nebst Verpflegung, erstattet bekommt. Das Aktenzeichen des Oberlandesgerichts Karlsruhe lautet 14 UKL 2-24. Kurz übersetzt, wenn dich ein Hersteller zu einer Fahrveranstaltung einlädt und dir vor Ort kostenfrei ein Auto zur Verfügung stellt, dann ist alles, was du publizierst, als Werbung zu kennzeichnen. Geklagt hatte die Wettbewerbszentrale. Beklagt war eine Auto-Influencerin mit rund 1 Million Follower. Es ging um Reels bei Instagram. Ich habe beim Oberlandesgericht Karlsruhe nachgefragt. Das Urteil ist mittlerweile rechtskräftig. Da kommt also nichts mehr, kein BGH, keine Revision, keine Korrektur. Ein Grundsatzurteil des Bundesgerichtshofs, an dem sich alle anderen Gerichte halten müssten, ist es damit nicht. Aber so ein Urteil von einem Oberlandesgericht hat auch seine Strahlkraft. Und ein Detail aus dem Urteil ist mir besonders aufgestoßen, weil es die Sache erst richtig scharf macht. Die Influencerin war nämlich nach eigenen Angaben gegenüber dem Autohersteller zu gar nichts verpflichtet. Es gab keine Abmachung, keine Postingpflicht, keinen Vertrag, keine Bezahlung. Als Leitsatz im Urteil lese ich: Eine solche Gegenleistung liegt auch dann vor, wenn der Influencer nicht verpflichtet war, Beiträge zu veröffentlichen. Übersetzt: Es reicht, dass der Hersteller erwarten durfte, dass berichtet wird. Die eigentliche Zahlung war überschaubar. Interessant ist, was danach kommt. Für jeden Fall, in dem sie dagegen verstößt, droht ihr ein Ordnungsgeld mit bis zu 250.000 Euro. Und wenn das nicht beizutreiben ist, Ordnungshaft. Also kein Kindergarten. Sich da einige von euch genüsslich nicken? Ja, ich kann mir ausmalen, was in den Kommentaren stehen wird. Infaulencer. Hihihi, ne? Geschieht ihr recht. Ich finde dieses Urteil hingegen richtig schwierig. Das Kerngeschäft im Autojournalismus ist eben, dass sich die Hersteller zu ihren Fahrveranstaltungen einladen, damit du ihre neuen Produkte testen und vorstellen kannst. Oder eben dir einen Testwagen für einen bestimmten Zeitraum zur Verfügung stellt. Alles muss gekennzeichnet werden, sobald irgendwie ein Zugang zum Fahrzeug ermöglicht wird. Früher waren die Verlage fein raus, welche die Reisekosten selbst getragen haben. Heute ist das meines Erachtens alles ein Brei. Ob nun Verlag, freier Journalist oder Influencer, kaum jemand verdient genug mit seinen Inhalten, um sich einen Flug oder meinetwegen auch eine Bahnfahrt nach Barcelona zu buchen. Oder, um es hier auch nochmal klar und deutlich zu benennen, bin ich auf einer Pressefahrveranstaltung eingeladen, dann bekomme ich die Anfahrt und das Parken am Flughafen vom Hersteller erstattet. Ich habe euch dazu ein Video produziert, in dem ich das schon alles detailliert erklärt habe. Seit dem Urteil kennzeichnen jetzt ganz plötzlich fast alle Influencer lustig ihre Beiträge. Wer aber jetzt vielleicht noch meint, das war doch Instagram, kurze Reels, schnell weggewischt, ne? Ihr wisst schon, mit einer richtigen Kaufberatung im Querformat, 20 Minuten lang, hat das doch nichts zu tun. Klingt logisch, ist aber falsch. Auf die Länge kommt es nicht an, auf das Format kommt es nicht an, auf die Plattform kommt es nicht an und auch nicht darauf, ob man mit dem Kanal überhaupt nennenswert Geld verdient. Die Frage ist einzig, gab es eine Gegenleistung und war der kommerzielle Zweck erkennbar oder gekennzeichnet? Wer also glaubt, sein langes, ordentliches Video sei deswegen eine andere Kategorie, sitzt also einem Denkfehler auf. Der zweite Einwand ist der interessantere. Ja, aber ich bin doch Journalist, ich habe ja einen Presseausweis, ne? Wieso wird der Instagram-Kanal einer Influencerin anders behandelt als der Instagram-Kanal zum Beispiel von Autobild oder Automotorsport, wo teilweise exakt die gleichen Inhalte zu finden sind?
Wer das Urteil aus Karlsruhe ganz genau liest, stellt fest, es wird gar nicht anders behandelt. Es gibt diese Grenze nicht. Geprüft wird nicht, wer da sendet, sondern der einzelne Beitrag. Auch auf einem journalistischen Kanal kann Werbung zu beanstanden sein und gerade dann, wenn Redaktionelles und Kommerzielles mitunter nebeneinander stehen. Ein Presseausweis ist kein Schutzschild. Er ist an dieser Stelle exakt gar nichts wert. Der offizielle Instagram-Kanal von Audi muss unter Umständen überhaupt nichts kennzeichnen, weil da jeder sofort sieht, das ist Werbung. Der ist so offensichtlich ein Werbekanal, dass die Kennzeichnung nichts mehr aufklären würde. Lasst euch das kurz auf der Zunge zergehen. Der Autohersteller darf werben, ohne Werbung dran zu schreiben. Der Journalist, der versucht, sauber zu trennen, muss unter Umständen kennzeichnen. Und bevor jetzt jemand schreibt, dass er meine steife Auslegung 10 Wochen nach Karlsruhe hat ein zweites Oberlandesgericht genau das entschieden. Dazu gleich mehr. Vorher machen wir kurz das, was Audi vielleicht nicht muss, ich aber sehr wohl, Werbung. Und weil es gerade so schön passt, für einen Audi. Ja, da oben seht ihr also fein meine Werbekennung, denn das hier ist jetzt Werbung. Und spannend hier, dass ich ja über meinen Partner Leasingmarkt.de, Deutschlands Nummer 1 in Sachen Autoleasing, quasi Werbung für einen Händler mache. Leasingmarkt.de hat eine ganze Menge Audis im Angebot, auch gebrauchte. Für euch im Übrigen der erste Link unter diesem Video. Das zweite Angebot in der Liste, die ich nach Rate aufsteigend sortiert habe, ist dieser gebrauchte Audi A1 mit 95 PS. Er hat schon fast 12.000 Kilometer auf dem Buckel und wird für 211 € angeboten. Ist euch schon mal aufgefallen, dass hier schon im Suchergebnis die CO2-Werte stehen? Mit 36 Monaten Laufzeit bin ich bei 214 € im Monat. Wenn ich vielleicht nur 2 Jahre überbrücken will, bis ich dann elektrisch fahre, sind es gerade mal 10 € mehr. Schaut euch auf der Detailseite in Ruhe die Ausstattung und die Basisdaten an. Vergesst aber auch nicht, ganz nach unten zu scrollen. Dort seht ihr auf der Karte, wo sich der Händler befindet, darüber dann die CO2-Ampel und die Verbrauchswerte und darüber dann noch der Hinweis, welche einmaligen Kosten noch auf euch zukommen. 220 € wollen sie für die Zulassung haben. Stellt euch die Parameter nach euren Wünschen ein. Wenn die Leasingrate für euch passt, bestätigt das und dann müsst ihr nur noch eure Stammdaten eingeben, damit der Händler euch kostenlos und unverbindlich euer Angebot zukommen lassen kann. Alternativ schaut mal in die Deals. Das sind tagesaktuelle Leasing-Schnapper. Vielleicht ist ja für euch auch etwas dabei. Danke, dass ihr dieser Verbraucherinformation so geduldig gefolgt seid. So, ordentlich gekennzeichnet, alles richtig gemacht. Zum zweiten Oberlandesgericht. Hamburg, 21. Mai diesen Jahres, Aktenzeichen 15 U99-24. Da hatte ein Wettbewerbsverband eine Influencerin verklagt, weil sie einen Beitrag über ihre eigene Haarpflegemarke nicht als Werbung gekennzeichnet hatte. Markenname drin, Bestellhinweis drin, alles drin, der Verband hat aber verloren. Auch in der Berufung. Der Satz des Gerichtes dazu, ich zitiere, die gesonderte Kenntlichmachung dieses Zwecks war jedoch entbehrlich, da er sich unmittelbar aus den Umständen ergab. Übersetzt, wenn ohnehin jeder sieht, dass hier verkauft wird, muss man es nicht dazu schreiben. Und jetzt kommt der Teil, über den bisher niemand redet, obwohl es die eigentliche Bombe ist. Bis hierher ging es nur um die Frage, wer muss das Wörtchen Werbung drüber schreiben. Es gibt aber noch eine zweite Kennzeichnungspflicht bei Autos und die ist viel älter und deutlich teurer. Die Verbrauchs- und CO2-Angaben. Die Pkw-Energieverbrauchskennzeichnungsverordnung, kurz PKW-NVKV. Die trifft ausdrücklich nicht Journalisten oder Influencer. Sind wir also erstmal frei raus. Verpflichtet sind ausschließlich Hersteller und Händler. Für Werbung, die sie, ich zitiere die Verordnung, erstellen lassen, weitergeben oder auf andere Weise verwenden. Die Novelle von 2024 hat soziale Medien und Videoportale ausdrücklich mit hineingeschrieben. Wer verpflichtet ist, hat sie bewusst nicht angefasst. Das Oberlandesgericht in Celle hatte 2018 einen Autohändler vor sich, der auf seiner Facebook-Seite einen Testbericht geteilt hatte. Nicht seinen eigenen, der Bericht stammte von einem Mitsubishi und stand auf einem Autoportal. Er hat einmal auf Teilen geklickt.
Das Gericht dazu wörtlich: Mit dem Teilen mache er sich die Aussagen des Beitrages in der Form zu eigen, dass er damit für sich und seine Fahrzeuge werben will. Ergebnis: Das ist seine Werbung. Mit allen Pflichtangaben. Ohne Verbrauchswerte: Abmahnung. Jetzt legt das mal zusammen mit dem, was das Oberlandesgericht Karlsruhe entschieden hat. Ein Hersteller lädt Creator, Influencer, Journalisten, egal, ein. Dadurch ist erstmal alles Werbung, was die Leute drehen. Das ist gar nicht mal wert hergeholt, die Brücke zu schlagen. Das Gericht sagte ja selbst, der Beitrag sei Werbung zugunsten des Herstellers. Wenn er dem Hersteller zugerechnet wird und dann ohne CO2-Label läuft, könnte der Hersteller dann für jeden einzelnen Clip abgemahnt werden? Ich sag mal, nicht ganz unwahrscheinlich. Und deshalb glaube ich, dass der Druck am Ende trotzdem bei den Influencern und Journalisten landet. Nicht über die Verordnung, da stehen wir gar nicht drin, sondern über den neuen Kooperationsvertrag. Denn wenn ich Hersteller wäre, ich würde gar nicht mehr rechnen müssen. Ich würde einfach meiner Rechtsabteilung sagen, ich brauche was von euch und zwar zackig. Und in der nächsten Einladung würden alle Leute, die ich einlade, entsprechend mir was unterschreiben dürfen. Nämlich, dass Pflichteingaben und Kennzeichnung eingehalten wird und dass sonst die Freistellung regelt. Ne? Das heißt nämlich, wenn der Eingeladene nicht ordentlich kennzeichnet und ich als Hersteller werde abgemahnt, dann reiche ich doch die Abmahnungskosten mal ganz entspannt an denjenigen weiter. Bei all der Abmahnerei und den teils drakonischen Strafen darf man sich auch schon mal fragen, wo ist eigentlich der Schaden? Wer ist eigentlich der Geschädigte? Dann brauchst nicht gucken, ihr seid das. Der Zuschauer wird angelockt, sich etwas anzusehen, von dem er nicht weiß, dass es Werbung ist. Es geht auch um euer Recht, euch mit Werbung von vornherein gar nicht befassen zu müssen. Nicht erst hinterher zu merken, dass ihr gerade etwas verkauft bekommen habt, sondern vorher zu entscheiden, ob ihr das überhaupt sehen wollt. Und wenn ihr jetzt denkt, das kommt mir bekannt vor. Jupp, das ist exakt der Grund, aus dem ich damals freiwillig diese Einblendung in den Vorspann gepackt habe, bevor es jemand von mir verlangt hat. Und ohne euch auf Gedanken bringen zu wollen, aber im Übrigen geben euch die Landesmedienanstalten auch die Möglichkeiten, Inhalte zu melden, die sich nicht konform verhalten. Neben euch sind auch noch die Mitbewerber beeinträchtigt. Und zwar die, die ordentlich kennzeichnen. Weil sich die anderen dadurch einen Vorteil verschaffen. Und sei es auch nur der Vorteil, dass ihr Video nicht mit dem Werbewarnschild anfängt. Und weil das so abstrakt klingt, mal ein vermutlich schwaches Beispiel. 2 Bäcker in einer Stadt. Der eine backt mit einem Mehl, das er so nicht verwenden sollte. Der andere kriegt es mit und lässt ihn abmahnen. Und alle finden das völlig in Ordnung. Klar, der eine hat sich einen Vorteil verschafft, der ihm nicht zusteht. Jemand hat ihn gestoppt. Gut so. Da klatscht die ganze Straße. Und jetzt dasselbe bei uns. Ein Kollege kennzeichnet ordentlich. Werbung als Werbung. Alles sauber. Von Anfang an. Und daneben sitzt einer, der nichts davon macht und deswegen die knackigeren Videoanfänge bekommt, weil bei ihm eben kein Warnschild dran steht. Der Ordentliche lässt ihn abmahnen. Und was passiert? Keiner klatscht. Es heißt, klärt das mal unter euch. Und dann kommt noch so der Satz, der immer kommt, du bist doch bloß neidisch auf seinen Erfolg. Beim Bäcker nennt man das Wettbewerbsrecht. Bei uns nennt man das Zickenkrieg, obwohl es exakt dasselbe ist. Eine Sache noch, weil ich vorhin gesagt habe, ich sei ja draußen. Ganz stimmt das nicht. Seit dem 2. August diesen Jahres gilt Artikel 50 der Europäischen KI-Verordnung. Und der besagt verkürzt, wer KI-erzeugte Inhalte veröffentlicht, muss das kenntlich machen. Nicht der, der die KI gebaut hat, der auf Hochladen drückt. Und natürlich kennzeichne ich brav, mal wieder. In den fremdsprachigen Untertiteln wie auch die automatisch erstellten Zusammenfassungen auf meiner Webseite, alles schön gekennzeichnet. Und wer mal hören will, wie sich diese Show hier auf Portugiesisch anhört, kann man machen, meine Stimme KI generiert und gekennzeichnet. Und jetzt schaut euch mal die Vorschaubilder auf YouTube an. Wie viele davon sind KI generiert? Auch deutsche. Ich behaupte, eine ganze Menge. Und wie viele davon sind gekennzeichnet? Ich habe kaum welche gesehen. Und da ist er wieder, der Bäcker. Wer sein KI-Bild kennzeichnet, hat das langweiligere Vorschaubild.
Wer es nicht tut, hat den Klick. Und wenn ihr den Ordentlichen fragt, warum er nichts dagegen unternimmt, sagt er euch diesen einen Satz, weil es dann wieder heißt, ich sei nur neidisch. Ob ein Mitbewerber dich also kostenpflichtig abmahnen kann, das halten etliche Kanzleien für gut möglich. Entschieden hat es natürlich noch kein Gericht. Es gibt dazu schlicht noch keine Rechtsprechung. Die Verordnung ist ja praktisch noch ganz frisch. Was aber gilt? Eine Behörde. Die Marktüberwachung liegt in Deutschland bei der Bundesnetzagentur. Und der Bußgeldrahmen der KI-Verordnung geht bis 15 Millionen Euro oder 3% des weltweiten Jahresumsatzes. Ich darf vielleicht zusammenfassen. Wenn die Wächter der Nation noch ein paar Mal ordentlich auf den Busch klopfen und die Gerichte dem Gedanken des Oberlandesgericht Karlsruhe folgen, wird es für Influencer, Journalisten und Hersteller im Automotive alsbald sehr schattig. Wer heute meint, für ihn würden die Gesetze nicht gelten, ist schlecht beraten. Aber eben auch heute schon hat das Urteil eine Strahlkraft, die nicht zu unterschätzen ist. Schließlich kennzeichnen jetzt nahezu alle Auto-YouTuber ihre Beiträge von den Events als Werbung. Ich bin gespannt, wann die Verlage nachziehen. In Sachen Verbraucherschutz hingegen frage ich mich, was es dem Verbraucher bringt, wenn plötzlich wirklich alles als Werbung gekennzeichnet ist. Oder ob das alles nur noch für Boomer und Generation X relevant ist und die jüngeren Generationen eine Werbekennzeichnung ähnlich ausblenden wie eine Senderkennung. Ich freue mich auf eine Diskussion in den Kommentaren mit euch. Wer mir etwas zusenden möchte, alle Links zur Show und weiterführende Informationen findet ihr über den Link zu unserer Homepage im Videobeschreibungstext. Heute vielleicht mal noch interessanter als sonst. Ich bedanke mich fürs Zusehen und verabschiede mich wie gehabt. Bleibt gesund da draußen. Tschüss, bis dann. Euer Jan.